So, nach unserem Ausscheiden aus der Champions League, wo mer, ja, wir haben ja im Grunde net verloren, wir haben nur unentschieden gespielt. Aber wegen de Auswärtstore san mer ja ausgeflogen dann. Aber gut, dann schauen mer mal in die Dinger rein. Torjäger. Da san mer Vierter, san mer mit Demba Ba. Vorlagengeber. Da is Ronaldo und Cabaye der Beste. Na ja, gut. Auf jeden Fall geht's jetzt in der Liga weiter gegen Stoke City. Jetzt muss ich mal schauen, gegen wen Chelsea spielt. Die spielen gegen Manchester United, das is schon mal gut. Denn Manchester braucht auch Punkte. Moment, halt. Nochmal in die Tabelle schauen. Manchester United is Platz 6. Ja, die müssen sowieso gewinnen, dass mindestens irgendwie Europa League schaffen. Wir sind ja 2 Punkte vorne. Und wollen unsere Tordifferenz noch etwas ausbauen. Ach so, dem san mer irgendwie schlecht dran. Wie schaut's aus? Nehmen mer den noch mit, dann nehmen mer... Der is auch schon wieder schlecht. Dann nehmen mer eben Schär mit. Dann nehmen mer, wen nehmen mer noch mit? Destro auf jeden Fall nicht. Fischer und Canales. Gut, dann passt es auch. Da tun mer noch den da rein. Und Neskens, ich weiß nicht, tun mer den außer? Oder lassen mer erst einmal? Wir lassen's erst einmal. Jetzt is der Stoke City nix so der Übergegner. Aber trotzdem sollte mer uns da nicht überschätzen, nicht, dass uns die jetzt irgendwie einen Arschtritt verpassen. Also unser Ziel is, wie immer, gewinnen. 3 Punkte brauchen mer. Und wir können oder hoffen auch, dass vielleicht Chelsea wieder einen Fehler macht. Dagegen hätte ich nix einzuwenden. Walters. Jerome. Und Demba Ba. Das war Foulspiel, oder? Nicht einmal. Weg damit. Knightley. Und Krul. Hat den? Nein, nimmt er nicht an. Da haben wir ja gegen Manchester City haben wir ja gekämpft wie nochmal was. Aber letztendlich hat's nicht gereicht, dass wir ins Finale kommen. Aber ich find, wir sind weit gekommen für unser erstes Champions League. Bis ins Halbfinale. Ja, und Demba Ba macht die Führung. Der Torschützenerste baut seinen Vorsprung aus. Und ich denk, dass der auch Torschützenkönig wird in der Saison. Verdient, glaub ich. Ja, jetzt wenn wir noch zwei, drei machen, dann schaut unsere Tordifferenz auf jeden Fall schon mal besser aus. Außer Chelsea schießt irgendwie auch fünf Tore oder so. Mag ich aber gegen Manchester United bezweifeln. Und Ronaldo. War nix. Garcia. Des war a Traumpass. Und der Abschluss war auch sehenswert. Leider gegen den Pfosten. Und Farfán mit einem flachen Schuss rechts am Tor vorbei. Demba Ba erwischt den. Neeskens. Der schießt auch rechts am Tor vorbei. Der hat, moin i, wo hat der Tor geschossen? Gegen Manchester City, moin i. Der hat nämlich irgendwie des zweite Tor hat er, moin i, gemacht. Oder? Ich glaub schon. Edu. Und Coloccini, unser Abwehrchef. Vorteil Stoke City. Wilkinson. Shawcross auf Jones. Des war abseits. Oder? War abseits, ja. Hätt ma, ja, wie immer, also wie so oft, an Tick früher passen sollen. Dann wär der sicher ankommen. Knightley. War Foulspiel, gibt Freistoß. Den macht er den direkt? Net ganz. Was war des jetzt? Foulspiel? Ja, von Ben Arfa. Ja, da wollt er mit einem Volleyschuss des probieren, aber hat net ganz so hingehaut. Neeskens. Farfán. Ja, jetzt kommen wir grad weiter. War nix. Ja, und Demba Ba zum 2:0. Der trifft ja, wie wir wissen, mit jedem Körperteil. Unser bester Mann im Sturm. Auf den können wir uns einfach verlassen. Ja, schaut schon mal gut aus. Von der Tordifferenz auf jeden Fall schon mal. Shawcross. Jones. Edu. Und schon haben wir wieder. Und schon haben wir nimmer. Ja, da bringen wir den Herrn zu Fall und es gibt Gelb gegen Santon, der Italiener. Wobei ich sagen muss, in der Wirklichkeit hab ich von denen überhaupt noch nix gehört. Den kenn ich jetzt bloß da aus dem Spiel außer. Ja, da war die erste große Torchance für Stoke City an den Außenpfosten. Hätt jetzt zwar nicht so viel gemacht, wenn se getroffe hätten, aber naja, unsere Tordifferenz. Die kann vielleicht, ja, vielleicht entscheidend sei. So, also Halbzeit. Wir führen 2:0, zweimal Demba Ba. Und wir könnten nochmal schnell auf die Spielergebnisse schauen. Oh, es schaut super aus. Manchester United führt 2:0 gegen Chelsea. Ja, wir können schon langsam, können wir an Champagner oder an, was nimmt man denn so zum Feiern her? Ein Sekt. Oder im Fußball nimmt man Bier her, oder? Ich weiß gar nicht. Zum Feiern. Also die Bayern, die schütten sich dann immer Bier um. Ich weiß nicht, wie sie das in England machen. So, wir dann auf jeden Fall Ben Arfa aus, der ist schon angeschlagen. Und bringen dafür Brek Shea, den Amerikaner. Da kann uns das richtig egal sein, dass wir aus der Champions League ausgeschieden sind. Wir könnten immerhin englischer Meister werden, nicht deutscher Meister. Und das ist doch auch super. Zudem kann man das Double auch noch gewinnen. Ja, da war Schär. Der macht jetzt das 3:0. Und es wird dann eine 5-Punkte-Führung. Sollte Chelsea das nimmer dran. Und dann sind wir echt für die harte Arbeit belohnt worden und daten am Ende der Saison auf Platz 1 stehen und hätten einen Titel in der Tasche. Die Abwehr steht. Und Farfan. Neeskens. Da ist Schär. Das war Foulspiel und gibt die gelbe Karten gegen Edu. Wobei, das hätt sogar rot sein können. War von hinten eingrätscht. Aber wollen wir nicht so hart sein. War gefährlich. Oh, der hat ihn direkt in die Fresse gekriegt. Ja, das hat nix so hingehaut. Neeskens. Und der war stark, der war stark. Denn der läuft dann nimmer. Abstoß Begovic. Ronaldo. Nein, nicht ganz. Ja, jetzt wird noch gezaubert. Und jetzt, glaube ich, können wir wechseln. Bei einem Stand von 3:0 ist es nicht mehr alles so tragisch. Wir bringen Florenzi, darf spielen für Neeskens. Halt, Moment. Und für rechts außen haben wir jetzt keinen mehr. Wobei, Moment einmal. Neeskens kann ja rechts außen auch spielen, weil der hat schon gelbe Karten. Machen wir das andersrum. Dodo. Und da fällt mir noch, oder? Da mal. Kann man machen, oder? Da mal Ronaldo außer. Oder Demba Ba. Losse mer den mol Pause geben. Ja, der darf mol Pause mache. Moment, wir brauchen e hängende Spitze. Jetzt. Un wir bringen dafür Fischer. Der soll aa mol e bissel spielen. Ich glaab, den hammer bisher seit der Winterpause, wo mer gekauft haben, emol eigewechselt. Knightley. Ronaldo. Un Demba Ba setzt sich durch un hätt noch fast sein Hattrick erzielt. Aber der darf jetzt runnergehen un Pause mache. Hat gut gespielt, wie immer. Da können wir uns nicht beklagen. Florenzi. Jones. Wolters auf, wie heißt der, Zonsi? Ja, der probiert's da irgendwie durchzuspielen. Un das war e Chance. Das war e Chance. Ja, das hat nicht ganz so gehaut. Fischer. Ronaldo. War kein Abseits. Ja, Florenzi verliert ihn. Das war Foul, es gibt Vorteil. Un jetzt war's Abseits. Das war Abseits. Neskens. Farfan. Gut, das Spiel flacht e bissel ab, es kommen nimmer so viele Chancen raus. Aber das is eigentlich scheißegal. Wir führen 3:0. Jetzt nochmal die Konterchance. Ronaldo. Aber Begovic beim zwotten Hingreifer. Garcia. Fischer. Ja, es gibt 1 Minute Nachspielzeit. Owen. Ach, das war Foulspiel. Na ja, gut. Wenn er meint. Freistoß Adam. So, er pfeift ab. Und wir gewinnen 3:0. Jetzt müssen wir grad schauen, wie Manchester gespielt hat gegen Chelsea. Ja, Chelsea verliert 2:1 gegen Manchester United. Und es schaut super aus. Es schaut sehr geil aus. Von der Tordifferenz her sind wir jetzt auch besser. Ein Tor mehr als Chelsea. Haben 5 Punkte Vorsprung.